Hi Blondie. Peter, alles war bei dir. Wenigstens bei dir. Viel Glück. Ja, dir auch. Letzte Worte für Peter. Viel Glück. Machst du schon? Ich? Ja, schon. Ich zieh das alleine durch. Machen wir schon, machen wir schon. Ja, also wenn du mich ziehst, zieh ich. Vertraust mir? Ja. Hey Daniel, du vertraust mir. Das ist jetzt gewusstens einer von uns. Dann kann die Sache nur Schiff laufen. Echt? Ja. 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 Das war's. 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 Das war's.